Wollt ihr mich fertig machen? Wir haben in einem Tag mehr als 100 Likes. Danke, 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 danke. Aus dem Grund hab ich euch heute extra mitgenommen zu mir ins Studio, damit ihr es einmal kennenlernt. Und zwar, ja, das ist bei mir daheim. Und zwar da im Hintergrund seht ihr irgendwo einen Flügel herumstehen. Dann sieht man einen Haufen CDs, hab ich nicht. Also das ist das Kastl, wo die ganzen Produktionen drin sind. Hinter mir ist irgendwo der Mixer, den man auch irgendwie vielleicht im Entferntesten da sehen kann. Okay, gut, das ist da. Und dann haben wir natürlich die Recheneinheit, da hinten ist der Server, Aufnahmekabine, den Computer, den kann ich einschalten, der Browser, der fährt die ganze Zeit vor der Nase. Boah, da wird einem ganz schwindelig. Heute steht am Programm, ich mach ein bissl ein Logo. Weil ich hab ja heute in der Nacht, hab ich einen Einfall gehabt. Na, jetzt lass mich mal zeichnen, hörst du? Wie soll ich das Logo machen? Lass mich mal anfangen. Warte, schau, pass auf. Muss ich einen kleinen Strich, da. Ah. So, irgendwie. Österreich hab ich natürlich gern, weil's mein Heimatland ist. Die Steiermark hab ich sowieso gern, weil's mein Heimatland ist. Schaut das wie Luisa aus? Schaut das wie Luisa aus? Ich hab schon die ersten Zeilen. Tu weiter, dass du im Leben nicht nur stehst. Komm weiter, mach du dir jetzt was sonst. Ja, Bums in Hass. Tu weiter. Hat ja irgendwer ein weiser Mann einmal gesagt, ne? Ma bitte, hilf mir ein bissl. Hey, das ist eine gute Idee. Super, super, fein. Hab ich Schuppen? Hey, das gefällt euch sicher, werdet sehen, das gefällt euch sicher. Wir zwei machen ein super Cover, wir zwei, also wir zwei machen. Ich kann nicht zeichnen. Das ist, wie wenn du dir beim Rennradfahren in die Hosen machst. Jetzt wird's. Ah, es ist geglückt. He, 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 he. Scheiße. He. Na, siehst was? Hey! Das schaut doch geil aus, oder? Jetzt brauch ich's nur mehr rammen lassen. Unser Logo. Na, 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 na.